Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot, Gott, das Volkchen, und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von den Bösen, denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Von Herzen danke ich Ihnen, Ihr Daniel, Herr Witt, Gott Witt, mit der Trompete, Daniel als Musiker, ich danke Familie Seeker, Lukas, dir ganz herzlich, für die Gestaltung unseres Gottesdienstraumes und den vielen, vielen Lichtern. Das berührt mich sehr. Und ich danke Ihnen und Euch für die Gemeinschaft heute Nacht. Am Ausgang der Korb, die Schaden sind für Brot für die Welt. Wieder einmal ein herzliches Dank für die Projekte auch vom letzten Tag. Sie finden uns weiteres auf dem Zettel. Oh, du fröhliche!